Gedicht. Sonnenschein und ein klein wenig Glück. Hier finde ich in mein Leben zurück. Das alles begann bereits damals als Kind, als wir noch ganz klein gewesen sind. Ab und an hatte ich mich gefragt, wie es sich anfühlt, alt und betagt zu sein, und mir selbst dann gesagt, mit dem Heranwachsen hast du noch Zeit. Habe weiter gespielt und mich meines Lebens gefreut. Doch langsam kam das Größerwerden. Mir ward, als würde ich zum Herdentier. Konnt kaum mehr gut ruhen und war sogar stolz darauf, drei Dinge auf einmal zu tun. Nun, ich entwickelte Großes. Bloß, wo es endet, erkannte ich nicht. Verschwendete mich und rannte nur weiter. Ich wendete dicht vor dem Wahnsinn, zittrige Hände in meinem Schoß. So wachte ich auf, dachte, ich laufe vor mir weg. Ich bin mir nicht treu, muss neu gestalten den alten Lebensweg und meine eigene Freude entfalten. Das war einst so einfach, unschuldig lachen. Nun sei geduldig. Beginne damit, die Sachen zu machen, die wirklich in dein Leben gehören. Und lass dich dabei von niemandem stören, dich selbst, dein Innerstes neu zu gebären. Strebe jenen Zustand an, den man nicht benennen kann. Befreie dich von Sünde. Stück für Stück findest du in dein Leben zurück. Lebe deinen Augenblick und webe pures Glück hinein. Herr, ja, du selbst bist der Sonnenschein. Super. Ja. Kannst du mal kurz über dich, über deine Mutter? Ich, habe vor 15 Jahren schon angefangen, Gedichte zu schreiben. Dann lagen die 10 Jahre im Keller. Und als die Kinder jetzt größer wurden, habe ich angefangen, die neu zu überarbeiten, weiterzuentwickeln und dann ein Buch herausgebracht. Das heißt, Überall ist jetzt und ist überall im Internet verfügbar. Und eine glückliche Ehemann mit drei schönen Töchtern. Ja. Vielen, vielen Dank. Gerne.